Auf die Höhen musst du wandern, Nie ist es im Tal so schön, Denn da bist du bei den Andern, Die das Leben nicht verstehen. Freien Blick musst du gewinnen, Freies Fühlen in der Brust, Wenn die Jahre auch verrinnen, Ewig jung bleibt Wanderlust. Steigst du dann zu Dahle nieder, Wo die Erde lastig ruft, Wecken in dir Wanderlieder Sehnsucht nach der Höhenluft. Willst das Leben du verstehen, Kriech nicht rum im Jammertal, Auf die Berge musst du gehen, Immer höher, bis ins All. Ein Gedicht nach Heinrich Rossner, Schwarzenbach an der Saale, 1960 auf dem Kornberg. Ok. Untertitelung des ZDF, 2020